Guten Abend, meine Damen und Herren. Ich bin Thomas Gottschalk von Wetten, dass. Kommen Sie, kommen Sie. Guten Tag, Herr Gottschalk. Setzen Sie sich. Schön sind Sie hier. So, liebe Freunde, heute ist der Tag vom Tag. Ich brauche mein Käppchen. Oh Mann, ey. Fängt schon mal wieder gut an. Der Marc, der seit Jahren nicht mehr schraubt, behauptet, er könne einen Z50-Motor komplett reinigen, revidieren und blind zusammensetzen. Kannst du das? Richtig, weil das wissen ja viele nicht. Ich habe früher noch Z50-Motoren nach und nach revidiert. Ich würde schon fast sagen Hunderte. Und darum die steile Ansage, dass ich das auch noch nach 10 Jahren kann, ohne anzuschauen. Wir werden es sehen. Ab geht's. Los, Teile holen. Tschüssen. An diesem Hobel tun wir jetzt den Z50-Motor, also den Marc, den komplett revidieren. Und Marc, was hast du noch gesagt? Ja, also ihr habt mir da einen Rahmen gestohlen, habe ich gesehen. Wo habt ihr den schönen Violet-Rahmen? Ja, den können wir nicht so gut brauchen. Ich sage euch wieso, die Sicher sind so faul, da sind 2 Halterungen gefehlt. Und weil sie die nicht anschweißen, denke ich, nehmen jetzt einfach einen schöneren zum Gestell aus. Aber das gibt es nicht. Also, wir müssen einen neuen Rahmen finden oder nehmen dann den alten. Wir nehmen den alten, weil hat er Matching Number eigentlich? Habt ihr geschaut? Was? Matching Number. Also, zuerst einmal muss ich wissen, wo ich die Nummer finde. Ich nehme an, sie Da ist vorne. Eben, ja, da habe ich noch gedacht. Da. 182. Ja, da vorne dran schon eine. Oh, 0. Nein, mit 0 fängt es nie an. Nochmal eine vorne dran. Ja, aber da sehen wir nicht, da ist da so vom... Mal, schau. 4, 0, 1. 18211. Also, Bei mir ist 40182211. das ist gut. Das ist Matching Number. Matching Number heisst, jeder Motor und das Fahrgestell hat ja eine Nummer. Und wenn die zusammenpassen, heisst das, die sind so zusammen ausgeliefert worden. Also das heisst, wir werden in dem Fall den Rahmen nehmen Ja. für das Projekt. Den geben wir Marc wieder retour halt. Danke vielmals, grosszügig. Und dann würde ich sagen, fangen wir an. Gut, kann ich loslassen? Halt, Messias. Das ist unser Mofa Messias, das wisst ihr ja. Wenn einer, dann Marc. Da sind so viel gespannt drauf, wie der Marc hier vorgeht, und er wieder blind zusammenbaut. Auf das bin ich vor allem gespannt. Der sieht fast neu aus. Ich hoffe, innen ist auch so noch neu. Und die Niete wirst du gerade so dran lassen. Das sind Spitzmuttern. Das ist Assistentenarbeitszeit. Uhr abziehen und Öl abladen. Es ist wichtig, die schwarze Stange heben. 13er Schlüssel plus die Ölwanne. Ölwanne, Werkzeug, Nein, das ist falsch. 13er Schlüssel sind Eben, ja. 13er. 13. Die jetzt hebt doch einfach die schwarze Stange, wenn sie rauskommt. Schau, ich zeig dir, was ich mache. Nein, das ist nicht voll Öl. Du musst auf die schwarze Stange heben. 3, 2. Jetzt! Er hat sie nicht gehebt. Was bist du für ein Assistent? Ich bin gut, ich bin fucking gut. Jetzt hat er den noch gekannt. He? Also, Kerzenschlüssel. Kerzenschlüssel, ja. Weißt du, da ist ein 24er. Nein, ist extra eine eigene Kerze. Eben. Also, wir haben Kerzenschlüssel. Die können wir kaufen oben links, aber wir haben keinen da im Tutorial-Studio. Nein, wirklich. Hey, Studio. ich baue den Motor erst zusammen, wenn wir hier in dem Studio einen Schlüssel haben. Schlitzschraubenzieher, Siedrich, bitte. Kommt gerade, ich muss noch schnell die Kiste holen. Dann nehmen wir hier die Zündung. Da brauchen wir den 14er Rätschen. Sägeringzange. Sägering. Weißt du, da gibt es noch einen anderen Namen für Sägering. Ich weiss, was regt mich auf. Warum kann man da nicht draufschreiben, Schlüssel, Schrauben, Schraubenzieher, Hammer? Hä? Also, welche ist das? Sägering, welches ist sie? Die. Da ein bisschen Ordnung, bitte. Da vorne kannst du die 4 Mutter lösen vom Zylinderkopf. Ja. Schau mal, wer da für kommt. Der Chef ist weg. Ah, das sieht gut aus. Oh. Du, der sieht also super aus, Marc. Es ist einfach zu heiß. Es ist verdammt heiß. So kann ich nicht arbeiten. Oh, Zylinder schon abgezogen. Ja, sicher. Der ist perfekt. Also der Kauf von dem Töffel hat sich nur schon gelohnt wegen dem Zylinder. Wirklich? Ja. Also, los jetzt schnell. Wir müssen wahrscheinlich den Platz wechseln, weil uns im Film nicht so freut. Zange brauchen wir. Spitzzange. Jetzt weiss ich nicht mehr, welche auftun, weil es da nicht angeschrieben ist, gell? Spitzzange. Durchschlag, Siedrich. Durchschlag. Durchschlag. Wie groß? Aber selbst der Kolben Kann man noch hoch, meinst du? sieht gut aus. Ja. Geil. Neues Werkzeug. Ja, was? Au. Da haben wir so Bölzen gemacht.
gibt es in 10, 12 und 15. Dann kannst du den hier runter tun und dann kannst du hier drüllen. Und jetzt siehst du, oder? Verkratzt nichts. Genau. Da kommt nächstens in den Job, weil wir haben ein anderes Werkzeug, das auch sehr bewährt ist. Weil dann kannst du da drauf. Gewisse schwören auf das. Und gewisse sagen, nein, niemals ein Pleuel anheben. Da könnte ja der Pleuel kaputt gehen oder weiss ich was. Die nehmen das. Es sind 2 Varianten. Genau. So, haben wir gelöst. Schwungradabzug. Schwungradabzug. Also da wäre gesehen, du siehst Schwungrad. Nein. Passt. Welches? Ein Aussengewinn. 17er Schlüssel. 16. Ist nicht schon bei dir? Nein, ist schon gut. 19er, sorry. Weil ich bin ganz ehrlich, ich weiss die huren Schlüsseldings nie. Bis M10 weiss ich es nachher. Also, wir haben jetzt das Schwungrad abgezogen, jetzt lösen wir das, nachher die Zündungsplatte wegnehmen und nachher den Kupplungsdeckel wegnehmen, schauen dort drunter, wie es bei der Kupplung aussieht und dann sehen wir uns wieder, wenn wir die Kupplung so weit haben. Ich hole einen Kaffee. Peace. Mach Mucke an! Eine warme Milch für unseren Jüngsten. Nein, kalt! Ui. Jetzt ist Kunststoffhammer rechts. Eben. Jawohl. Da jetzt überall so die Gnäsli, oder? Die sind gut zum Klöpfeln. Auch da nur Kunststoffhammer. Aber da ein bisschen klöpfeln, weil da jetzt ein Positionierstift aus da vorne. Und da vorne kann man da leicht hebeln, aber nur leicht. Genau, und dann kommt der Deckel. Wow! Das ist ja so, oder? Das ist falsch! Der Marc ist die ganze Zeit, oder? Das dürfen wir nie zeigen, aber er schaut die ganze Zeit Betriebsanleitung. Ja, du hast die falsche geholt. Das ist X30S, das ist Velux, weißt du? Hast du hoffentlich saubere Finger, wenn du so heilig Ja, natürlich! Dann bringt er noch die falsche, weißt du? Was jetzt? Pass auf deine Milch auf, gell? Oh ja. Nicht, dass da noch mal Dreck drin ist. Danke. Oh, hinten drauf auch mit dem Hammer, Marc! Danke, Sidi. Bitte. Und so gehen unsere Schraubenzieher an den Arsch. So sage ich vorsichtig, mit viel Liebe. Nur andrücken, oder? Halt! Bis M10 hat es komplett drin. Freche Sieg. Gut aufpasst, würde ich sagen. Nicht frechen sich. Ich bin gespannt, dass er den nachher blind zusammenbaut. Da bin ich gespannt. Du baust den ganzen Motor blind zusammen. Locker. Jetzt kann man da jetzt auch wieder so ein Eckli zum Klopfen. Näsli, jawohl gesehen. Da jetzt auch ein Näsli. Und jetzt der. Wow. Soll ich die mal in die Hand nehmen, die Ja, Welle? die brauchen wir noch, weil die sehen, wow, der Motor ist wirklich noch gut zu sagen. Wo hat seine Schachtel? Gell, da ist einfach ein verdammtes Labyrinth da rein. Soll mal einer noch rauskommen, wer wo ist? Wenn sie so diagonal, dann ist das hintere Lager durch. Und das ist jetzt die Kurbelwelle. Die ist durch, leider. Abputzen. Jetzt, Geil. Jetzt kommt das, was ich am besten kann, das, was ich wirklich die letzten 15 Jahre perfektioniert habe. Also die Teile sind alle gewaschen, super. Jetzt tun wir die Kugellager einpressen und da den Sitz noch sehr gut mit dem Messer, mit der Klinge nachkratzen, dass wirklich kein Dreck drin hat, dass der Aussenring super liegt, weil wenn er schräg drin liegt, dann ist nicht gut für die Kurbelwelle. Jetzt haben wir die Lager eingepresst. Jetzt kontrollieren wir, ob es eben gerade drin liegt oder ob es ein bisschen schräg liegt. Das ist perfekt. Liegt parallel zu der Dichtfläche. Jetzt ist noch nicht verdeckt. Jetzt müssen wir zuerst den Kurbelwelle ausmessen. Hast du die gerade neu gekauft? Ja. Was haben wir da so für einen Warenwert? Von was reden wir da, wo du jetzt zusammengesammelt hast? 400 Franken. Das ist ein verdammtes Schloss, das Höbli nachher, gell? Hast du so eine Taktik, wie du vorgehst? Ich kenne jedes Teil, darum ich muss nur, solange ich es finde und in die Hände bekomme, weiss ich, was es ist. Kleine Klugscheiße, hä? Ich nehme jeden Schritt, den du machst. Ich glaube, ich könnte das nachher auch. Ich möchte euch erinnern, an Nicaragua, wo er versucht hat, die Welle zu surfen. Kannst du mal die Szene schnell einblenden von Elias, wo er sagt, nein, was macht der? Halbherzig. 2 Minuten noch müssen wir gehen. Ja.
Was sind denn da für Paddelbewegungen? Du willst es ja gar nicht. Dort bin ich der verdammte Messias und er ist der, der da rein dran schnabeln ist, gell? Jetzt machen wir da mal, eben gesehen, jetzt machen wir Kurbellendichtung und dann schrauben wir zu. Um herauszufinden, wie viel Spiel das die Welle hat. Und was ist der Toleranzbereich? Zwischen 300 und 800 Schnell. Oh, das ist weniger. Soll ich sie ja gerade einmal so einflößen, wenn du am Arbeiten bist? Jetzt hat die Kurbelwelle so Spiel, ganz leicht, man sieht es fast nicht. Und darum müssen wir jetzt auf die Uhr, dass uns die Uhr das verratet. Jetzt liegt er ja zu Unterstunden, oder? Ja. Und jetzt habe ich genullt. Jetzt hast du ihn voll abgedruckt. Und jetzt drücke ich Uhr und du kannst dann mit der Messuhr anfahren. Es ist 0,3 und es ist ja 0,3 bis 0,8. Das ist top. Das ist top. Wirklich? Ja, ist gut. Hey, wir haben es wirklich getroffen. Perfekt, wie es muss sein. Schau mal, wie schön die läuft, oder? Das ist ja eigentlich perfekt. Genau. Was ist, wenn es jetzt zu wenig gewesen wäre? Es muss schon ein bisschen Spiel haben. Es muss. Wenn es zu wenig gibt es nicht, weil die Kurbelwellen, die sind alle für ein gewisses Maß produziert. Und Dann würde sie nicht mehr drüllen. Also dann hat es mir noch nie gegeben, dann hätte die Kurbelwelle falsch produziert, wenn es gar kein Spiel gibt. Und jetzt, next step. Next Step, ich würde sagen, Zusammenbau. Warte, komm, wir machen eine Schätzung. Wir machen dann eine Stoppuhr, wenn es losgeht. Und es ist egal, du kannst auch Zeit, wie lange das hast. Du musst einfach möglichst schnell an das herankommen. Was würdest du schätzen? So, jetzt, wenn du es schon lange nicht gemacht hast. Wie weit, was alles? Also, so wie du sagst, vom Start bis du sagst, jetzt ist fertig. Wie lange geht das etwa? Ich hätte jetzt gesagt... 1,5 Stunden Zeit. Also, schau, wir machen es so. Wir machen jetzt ein Spiel. Wir werden es nicht auflösen in diesem Video, aber im nächsten, das dann kommt, werden wir es auflösen, wie lange das er hatte. Die, die das richtige Kommentar schreiben oder möglichst nahe dran sind, denen schicke ich persönlich ein Goodiebag zu. Jetzt, please, comment. Du hast einen grossen Kopf, he? Preview. Ich sehe nichts mehr, Alter. Sehr gut. Voll Lazi hast du gesagt, gell? Ja, einfach nicht das Abriss, aber... Ja, halt ja, das aber Schöne. einfach recht schon. Ja, jetzt ist es schon abgerissen. Ja, wirklich nicht. Ja, wirklich. Aber ich habe praktisch nicht gezogen. Hast du nicht abgerissen? oder? Doch, jetzt ohne Scheiß. Hey, ich habe Nein. zweimal angezogen, Marc. Nein, kann es nicht sein.